Ich war mit Abu Adam und mit Abu Alia unterwegs und morgens nach dem Fajr-Gebet, wir wollten uns noch ein bisschen hinlegen. Plötzlich kam ein Anruf bei Abu Adam, dass die bei dem in den Laden rein wollen. Hausdurchsuchung. Und direkt losgefahren. Wir waren in Belgien, zurück nach Hause. Dann habe ich unterwegs natürlich meine Frau angerufen, waren bei mir auch schon. Der Abu Enes war ja sehr nett, den haben wir auch angerufen, bei dem waren sie auch schon. Das war eine absolute Frechheit. Hier, das ist der Vortrag hier in Bonn. 20.02. haben wir schon vorher gedruckt. Wir sind gegen Terrorismus am Predigen. Und diese Leute wollen uns als die Terroristen darstellen, subhanallah. Also Abu Ali hat den Laden dann aufgemacht. Er sagt, ja, hallo Herr Zionis, der kannte schon seinen Namen. Können Sie vielleicht die anderen zwei rausschicken? Ja, warte, ich möchte mal mein Handy hier in die Steckdose tun, ich muss aufladen. Ja, nichts reinstecken, nichts rausstecken. Abu Adam, ja, nicht, dass die Bombe hochgeht hier. Ich habe dann nachher zu dem Beamten gesagt, ich habe zu ihm gesagt, ich wollte Ihnen nur noch eine Sache sagen. Sagen Sie Ihren Vorgesetzten, wir sind bisher diejenigen, die gegen Terrorismus geredet haben, gegen die es Morddrohungen gibt, weil sie gegen Terrorismus geredet haben. Wissen Sie was? Ich nehme das Video aus der Seite raus, dann können Sie gucken, was Sie machen. Nicht, dass ich inhaltlich nicht dahinter stehe, ich mache das ja nicht für die. Aber wisst ihr, irgendwann ist das Maß voll. Ich bin Kamikaze-Flieger so ein bisschen, wisst ihr? Ich lasse mir, irgendwann ist der Spaß vorbei, versteht ihr? Wir wollen hier die Sicherheit für dieses Land erreichen und diese Nichtsnutzer, da sage ich ganz klar, die machen hier voll den Bär. Wenn man nichts findet, erfindet man was. Seit 4 Jahren sind sie am Suchen, irgendwas zu finden, womit sie was machen können. Sie finden nichts. So viele Jugendliche hier, die kriminell sind zurück zum richtigen Weg gekehrt. Und dann versuchen die uns hier irgendwie eine Falle zu stellen. Man hätte doch ganz leicht einfach sagen können, in dem Buch ist dieses und jenes. Aber das ist alles wieder nur eine Show. Und diese ganzen verängstigten Immigranten aus den Moscheeverbänden, ich meine die Verängstigten einzuschüchtern. Wie ist das in Hessen passiert? Wie das in Hessen passiert ist. In Hessen hatten wir jeden Monat einen Vortrag früher gehabt, bis zum Jahr 2007. Dann auf einmal 2008 kein einziger Vortrag in einer Moschee, 2009 kein einziger Vortrag in einer Moschee. Als wir letzte Woche die Kundgebung in Frankfurt hatten, kriege ich dann ein Schreiben, weil die Herrschaften hier, die waren eingeladen in einem Vortrag, wo die Migrationsbehörde denen halt schreibt, dass man uns halt nicht einladen soll. Das ist nämlich das Ziel von der ganzen Sache, den Leuten Angst zu machen. Ist doch ganz klar. Man braucht nur 1 und 1 zusammenzurechnen, wie ich eben gesagt habe. Zähl 1 und 1 zusammen. Dieses Buch verstößt gegen das Jugendschutzgesetz. Okay, haben wir nicht gewusst, müsst ihr uns sagen. Es gibt Straftaten, die notwendigerweise zu wissen sind in Deutschland und Straftaten, die nicht notwendigerweise zu wissen sind. Beispielsweise, jemanden zu ermorden und auszurauben, das muss jeder Mensch wissen. Da kannst du nicht sagen, das habe ich nicht gewusst. Aber wenn du irgendwo parkst, wo Parkverbot ist und das Parkverbotsschild ist zugedeckt, dann hast du eine Ausrede vor Gericht. So, wir wissen nicht, dass in dem Buch was Falsches ist. Und als wir davon erfahren haben, über Dritte, dann hat uns ja nicht unfairerweise und hinterhältigerweise nicht direkt kontaktiert. Weil wir ja für diese Leute wahrscheinlich keine Menschen sind, oder? Genau. So, da muss man mal fragen, warum kontaktiert man uns? Ich sage, in diesem Buch ist das und das. Zusammenarbeit, Zusammenarbeit. Was für eine Zusammenarbeit? Gibt sowieso keine Zusammenarbeit mit diesen Behörden. Was für eine Zusammenarbeit? Die können mal hüpfen gehen. Ganz einfach. Hier, diesen Vortrag haben wir nicht für euch gemacht, den haben wir für uns gemacht, damit es uns nicht an den Kragen geht. So einfach ist die Sache. Da meint ihr, solche Vorträge haben wir für euch gemacht. Gibt keine Zusammenarbeit. Ja, wir werden noch keinen Bruder für euch verraten. Ganz einfach. So sieht die Sache jetzt aus. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Walillahi al-izzatu wa li rasuli wa lil mu'minin. Ganz einfach. Wenn die harte Tour fahren wollen, und ich habe das diesem Abend gesagt, wir werden unsere Methode jetzt ändern. Es wird keinen Vortrag mehr geben gegen Terrorismus. Hier, diese Blätter waren vorher schon gedruckt. Und ich werde mir das jetzt überlegen. Ich will eine persönliche Entschuldigung haben von diesen hinterhältigen Leuten, die uns noch nicht mal selber kontaktieren und versuchen, uns eine Falle zu stellen. Dann kommt man bei uns zu Hause rein. Was will man dort beweisen? Wenn man einen Beweis hat, dass das Buch verteilt wurde, hat man einen Beweis, dass das Buch verteilt wurde. Dieses Buch ist nicht verboten zu besitzen und du hast bestimmt nicht zu Hause die Bücher bis zur Decke gestapelt von diesem komischen Buch. Oder? Das ist totaler Quatsch. Selbst wenn du das Buch findest, beweist es nichts. Weil man muss dir beweisen, dass du das Buch an Minderjährige verkaufst. Oder verteilst. Kann man dir das beweisen, indem du zu Hause ein Buch davon findest? Nein. Das heißt, wofür dieses ganze Theater? Nur um die Leute einzuschüchtern. Aber so doof sind wir auch nicht. Wir wissen schon, wo der Wind weht. Ja, wo der Wind herweht. Wir wissen auch, dass wir hier momentan den kürzeren Arm haben. Aber die Lage wird immer geändert. Und möge Allah diesen Leuten, die dahinter stecken, möge er denen eine schlimme Krankheit schicken. Amin. Und sie vernichten. Amin. Oder recht leiten. Ganz einfach.
Deswegen wartet schon mal darauf. Denn wir haben einen Arm, der länger ist als eurer. Allah hat die längere Macht. Wir sind fair gewesen. Wir sind fair gewesen. Wir haben die Leute hier fair behandelt. Im Gegenteil, wir haben versucht, die Leute von der Straße zu holen und so werden wir behandelt. Alhamdulillah. Weil es immer diese hinterhältige Art, ja, können Sie den und den nicht bestechen und so weiter und so fort. Können Sie den nicht mal beschatten? Dieses ganze blöde Gelaber. Die haben Angst vor sich selber. Wovor haben die Angst? Ja? Haben die Angst, dass der Islam hier nach vorne kommt? Können die sowieso die Uhr nachstellen. Der Islam wird dieses Land irgendwann regieren. Punkt aus. Bitteschön. Das ist die Sache. Ist so, das ist die Tatsache. Mit mir, ohne mich, ob ich 100 Jahre tot bin, passiert sowieso, Uhr ist schon gestellt. Hier, der Prophet a.s. hat es gesagt, passiert. Wollte ich nur mal zwischendurch gesagt haben. Ist einfach so. Deswegen, ihr sollt keine Angst vor Islamisierung haben, ihr sollt lieber Angst haben, dass ihr sterbt, ohne Islam angenommen zu haben. Dann seid ihr für alle Ewigkeit in der Hölle. Passiert sowieso. Ach, wir rufen die Leute nur zum Islam, ganz einfach. Mehr machen wir nicht. Wir haben nicht gesagt, wir wollen das Land hier verändern oder was weiß ich. Haben wir nicht gesagt. So einfach ist das. So, und deswegen, für mich ist die Sache ganz klar, ist eine Einschüchterungsmethode. Aber es ist immer sehr schwer, jemanden einzuschüchtern, der bereit ist, für die Sache zu sterben. حي الكتائب في ثرى الشيشان